Und auf einmal isch er kein Frosch mehr, dafür steht da ein junger, schöner Prinz mit freundlichen schwarzen Augen. Er hat die Prinzessin ganz lieb angeschaut und ihr erzählt, er sei ein Königssohn, eine böse Hex hätte ihn in einen Frosch verwandelt und niemand hätte ihn können erlösen, nur sie allein. Da sagt die Prinzessin: „Jetzt bin ich aber schon noch froh. Gell, du bist mir nicht mehr böse, dass ich so wüst gsi bin zu dir. Von jetzt an will ich sicher alles halten, was ich dir im Wald versprochen habe.“ Schon bald darauf haben die Prinzessin und der Königssohn eine prächtige Hochzeit gefeiert. Und nach der Hochzeit ist ein Wagen anzufahren gekommen mit acht weißen Rössli davor. Und hinten auf dem Wagen ist dem jungen König sein Diener gestanden. Dem hat man nur den treu Heinrich gesagt. Wo nämlich die böse Hex den Königssohn verzaubert hat, hat sich der treu Heinrich drei eisige Bänder ums Herz machen lassen. Sonst wär's ihm vor Kummer auseinandergesprungen. Der treu Heinrich hat dem jungen König und der jungen Königin in den Wagen hineingeholfen, ist hinten drauf gesessen und dann sind sie losgefahren im jungen König sein Reich. Jetzt auf einmal hat sie so gespässig gekracht. Da ruft der junge König: „Heinrich, der Wagen bricht.“ Aber der Heinrich gibt zur Antwort: „Nein, Herr, der Wagen nicht. Es ist ein Band von meinem Herzen, das da lag in tausend Schmerzen, als ihr in dem Brunnen saßt, als ihr noch ein Fröschlein warst.“ Noch zweimal hat's auf dem Weg gekracht. Und der König hat immer gemeint, der Wagen sei gebrochen. Und dabei sind's nur die eisigen Bänder gsi, wo dem treuen Heinrich vom Herz weggesprungen sind. Hey ja, er ist jetzt wieder glücklich gsi und hat keine eisige Bänder mehr gebraucht.